Musik Ob Sie am Freitag einen Brückentag haben oder nicht, das Wochenende startet trocken, sonnig. Da heißt es schnell Sonne tanken, denn lange bleibt das Wetter voraussichtlich nicht so heiter. Musik Am Freitag wird es wieder trocken. Bei vereinzelten Wolken strahlt die Sonne den ganzen Tag über. Die Temperaturen bleiben leicht unter 20 Grad. In der Nacht sinken die Werte auf 11 Grad, der Himmel bleibt klar. Am Samstag klettert das Thermometer nochmal auf fast 25 Grad und beschert uns einen sonnigen Start ins Wochenende. Dieser ist allerdings nur von kurzer Dauer, denn bereits am späten Sonntagnachmittag beginnt es zu regnen. Der Regen begleitet uns auch in den Start der neuen Woche bei Temperaturen von bis zu 13 Grad. Musik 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 Musik